ist Musikalität, es ist Originalität und Freundschaft. Also ich finde, es ist harmonisch, ehrgeizig und nah an der Perfektion für mich. Ich lasse auch gar keine Alternativen zu. Genau, das auch. Wichtig bei dem Song ist mir allerdings auch ganz, ganz klar der Wiedererkennungswert, dass man merkt, hey, das klingt nach Jeremy zum Beispiel. Also wenn das mal irgendwann gesagt werden würde, finde ich das toll. Was mir auch sehr wichtig ist, ist natürlich die Aussage. Also textlich muss da was passieren, die Aussage muss stimmen und wir müssen auch alle hinterher stehen. Auf welche Leben? Making distance on a fair train. Traveling backwards, gonna see my friends. Ehrlich gesagt, was mich so ein bisschen daran erinnert, ist Pushed Again von den Hosen. Ich weiß nicht, ob ihr das kennt. Ja, was? So konstruierte Lieder, wo so Geschwindigkeitswechsel vorkommen und solche Sachen. Also prinzipiell habe ich da nicht viel gegen. Man muss es halt nur können. Das war gut. Wenn man es nicht hört, ist es geil. Man darf es nur nicht hören. Ich finde, bei uns hört man es nicht und das ist das Gute. Also das ist konstruiert, das klingt nicht konstruiert. Loose Cellophane war ursprünglich, das ist eine Kombination aus zwei Songs im Endeffekt, die ich mal geschrieben habe, die aber gut zueinander passen. Der eine hieß Cellophane, der andere hieß Blue. Im Grunde beschreibt der erste Teil so den Vorgang, wie ich mir das Sterben vorstelle. Dass man so alle Dinge, die man erlebt hat, dass man die Revue passieren lässt, dass man sein ganzes Leben von Anfang an zum Ende nochmal durchlaufen lässt und dabei halt sich ständig die Frage stellt, wofür das jetzt alles gut war, so der Sinn des Lebens im Endeffekt. Der zweite Teil beschreibt so eine Art Aufwachen, dass im Grunde das Ganze, was man vorher gehört hat, dieser Vorgang des Sterbens, dass das nur ein Traum war und dass, dass im Endeffekt mal wieder Stärke gibt. And then I wake up screaming, my back against the wall. I swear to God that I will survive this war. Don't underestimate me.